Ich würde mich entschuldigen. Ich habe mich idiotisch. Schwamm drüber? Ja klar, kein Problem. Ist schon vergessen. Es tut mir leid. Es gibt nichts, was dir leid tun müsste. Ja, ja. Von wegen der beste Mann gewinnt und so richtig. Oder in Frau. Was soll's. Er hat ein paar Bierchen getrunken und dann kann noch die Absage der Zeit. Ich dachte nur, dass ich offensichtlich was zu bieten habe, was ich nicht habe. Wir sind alle ein bisschen durch den Wind. Habe ich recht? Es ist ein wichtiger Tag morgen. Vielleicht solltest du dich langsam aufs Ruhr. Was, bist du ihr Freund? Mann, ich würde nächstes Mal echt auf der Hut sein, denn Ted Stevenson steht total pro Tage. Das reicht, Kevin. Jetzt verschwinde. Vielleicht hast du das schon rausgefunden. Kriegst du deshalb den Job? Ja. Miststück. Hey, du sollst noch. Echt jetzt? Willst du noch mehr? Ja, Miststück. Ich will noch mehr. Ich will noch mehr.